Wenn Amin im Schlaf mal wieder einen ganzen Wald absägt, kriegt Freundin Katharina kein Auge zu. Eine belastende Situation, nicht nur für die 36-Jährige. Also es ist schon sehr anstrengend. Ich habe schon so automatisch immer so einen Reflex, ihn irgendwie anzustupsen. Und es ist irgendwie nicht so ein entspanntes Gefühl, schlafen zu gehen. Ich leide darunter, meine Partnerin leidet darunter. Ich denke, meine Nachbarn leiden auch darunter, denn meine Nachbarn haben mich auch schon darauf hingewiesen, dass man mich schnarchen hört. Deshalb testen die beiden für uns 3 verschiedene Anti-Schnarch-Gadgets aus dem Onlinehandel. Bevor es losgeht, schicken wir Amin erstmal zum Gesundheitscheck bei Hals-Nasen-Ohrenarzt Rainer Frehrich. Denn Schnarchen kann gefährlich sein. Die gewöhnlichen Schnarcher, das ist die große Mehrheit, ungefähr ca. 80%. Und dann gibt es die Gruppe der Patienten, die eine Schlafapnoe-Krankheit beklagen. Das ist Schnarchen verbunden mit Atempausen, Atemstillstand, und zwar über 10 Sekunden. Wie sich bei der Untersuchung herausstellt, leidet Amin an keiner gefährlichen Form des Schnarchens. Er kann die Gadgets bedenkenlos testen. Den Anfang macht ein Stecker, der das Atmen durch die Nase verbessern soll. Der Preis 12 €. Ah, was ist das denn? Was ist das denn schnell? 2 in 1 Anti-Snoring und Air Purifier. Purifier. Ah, das steckst du dir dann in die Nase, ne? Richtig, laut Hersteller soll dadurch beim Schlafen das Atmen durch die Nase einfacher sein. Was ein bisschen komisch ist, erstmal, dass es so wuchtig ist. Ich habe es jetzt noch nicht ausprobiert. Dennoch weiß ich immer noch nicht, wie man die Teile hier drauf machen soll. Und Genau. das ist auch nicht in der Anleitung beschrieben. Nachdem unsere Tester herausgefunden haben, dass der Silikonstecker einfach nur in die Nase kommt, geht's ins Bettchen. Trotzdem schnarcht Amin wieder. Und unruhig hat der 36-Jährige auch noch geschlafen. Meine Nacht war jetzt irgendwie nicht so erholsam. Ich musste Armin leider oft doch anstupsen, also mehr als sonst. Und was sagt HNO-Arzt Rainer Frehrich zum Nasenstecker? Es wird angegeben, es soll die Nasenatmung verbessert werden. Das kann eigentlich nur einer ganz kleinen Gruppe von Menschen helfen, die im Naseneingang Verengung haben. Also nichts für Amin. Vielleicht hilft dieses Schnarchstopperkissen für 17 €. Die Technik dahinter ist schnell erklärt. Das Kissen reagiert angeblich auf Schnarchgeräusche und bläht sich dann auf. Schnarch nochmal? Macht das jetzt was? Ah, tatsächlich. Es reagiert auf den Ton. Siehst du, wir haben es jetzt mal hochsensibel eingestellt. Sobald ich anfange zu schnarchen, pumpt sich das. Was für Das eine ist ja geniale witzig. Erfindung. Oh mein Gott. Mit dem Hightech-Kissen geht's jetzt in die Haia. Es dauert nicht lange, bis Amin sägt. Das Kissen reagiert tatsächlich aufs Schnarchen. Das Aufblähen zwingt Amin, seine Schlafposition zu ändern. In dem Moment, wo er eigentlich aufgehört hat zu schnarchen, hatte ich das Gefühl, dass dann in dem Moment das Kissen so hoch oder runter gegangen ist. Gut geschlafen habe ich eigentlich damit nicht so sehr. Weil ich brauche eigentlich immer mein komisches, weiches, anderes Kissen. So. In Rückenlage schnarcht man häufiger. Durch das Verändern der Schlafposition kann das verhindert werden, aber Das mag leichtgewichtigen Patienten eine Hilfe sein, die auch nur gering schnarchen. Ich bin allerdings nicht überzeugt, dass wenn etwas schwergewichtige, übergewichtige Patienten hier drauf liegen, dass sie durch diese Mechanik motiviert werden, sich dann auf die Seite zu rollen. auch dieser Ohrstecker für 120 € reagiert auf Schnarchgeräusche. Mit einer zugehörigen App wird der Stecker fit für die Nacht gemacht. Piep hat's gemacht. Ich glaube, mit dieser App kriegst du ja so Ton- und Vibrationsimpulse. Impulse, genau. gegen Aber auch den- so ein Piepen, ne? Sobald Amin anfängt zu schnarchen, soll der Ohrstecker einen Signalton abgeben und vibrieren. Wir sind gespannt. Wenn man gerade in der Tiefschlafphase ist und auf einmal Piep, wird man auf der Tiefschlafphase So rausgerissen. rausgerissen. Ja, das ist unmöglich. Die Haut im Gehörgang kann nicht atmen, es kann dadurch auch zu Gehörgangsentzündungen kommen, die wir dann wieder ärztlich behandeln dürfen. Alle reden über Strahlung.
auch von Telefonen, von Mobiltelefonen. Hier habe ich etwas an meinem Ohr, was natürlich auch eine ständige Strahlung bei Nacht erzeugt. Also begeistern kann mich das nicht. 3 Anti-Schnarch-Gadgets haben Amin und Katharina getestet. Welches Produkt hat aber am besten abgeschnitten und warum? Unser beider Favorit ist, denke ich Das mal, Kissen. das wundervolle Kissen hier. Je nach Position und Lage hat es ein bisschen was vielleicht gebracht, aber komplett weg war es nicht. Okay, du kannst am besten beurteilen. Du hörst ja mein Schnarchen, Ja, ich selbst deswegen. nicht. Von daher. Das Schnarchen komplett gestoppt hat keines der Gadgets. Dem Kissen geben Amin und Katharina aber noch eine zweite Chance. Was ist aber eigentlich der Grund für Schnarchen und was sollte man tun? Also der Hauptgrund für Schnarchen ist tatsächlich das Übergewicht. Vielen Menschen ist nicht klar, dass wenn sie abends zu viel essen oder auch zu viel Alkohol trinken, dass das Schnarchverhalten dadurch sich natürlich massiv verändert. Wenn das Schnarchproblem aber länger als, ich sage jetzt mal, 3 bis 6 Monate währt, dann macht es Sinn, schon den Arzt aufzusuchen. Vor allem, wer beim Schnarchen Atemaussetzer hat, sollte schleunigst zum Arzt gehen, denn das kann lebensbedrohlich sein.